So, meine Damen und Herren, ein Lied von Peter Alexander, ein bisschen auf witziger Basis für euch heute noch zum Abschneiden. Wenn kein Schnee mehr runterfällt und es blüht auf dieser Welt, wenn die Biene summt so flott und die Schwalbe sagt, grüß Gott, wenn die Taube gut ganz leis, wird dem Täuber recht ganz heiß. Ja, das ist die schöne Zeit, die auf uns zwei sogar freut. Wie viel Wunder ist jetzt die Natur und die Maid der Blur, denkt dann eines nur. Überall erwacht jetzt der Wald und Feld. So ein Frühlingserwachen ist das Schönste auf dieser Welt. Ja, sogar der Stieg liegt dort, sind mit mir in einem Wort. Selbst die Ente trummt am Teich, schnattert mir mein Lieb jetzt weich. Und mit mir bleibst ganz kalt, die Quelle dort im Wald. Kommt ein windiges Qual hierher, sonst siehst du mich nimmer mehr. Ja, ja! Die Ständchen bring' ich dir ins Haus. Aber was machst du, lässt dein Fenster zu? Schau, ich bring' dir deinen schönsten Strauß. Schau nur einmal, nur einmal aus dem Fenster raus. Schau, ich bring' dir deinen Schein. Untertitelung des ZDF, 2020